Hallo und herzlich willkommen beim Garaschrauber. Heute schauen wir uns mal den Lichtschalter vom Opel Astra G an. Manchmal passiert es, dass der irgendwie so klappert. Da klappert irgendwas drin, scheinbar irgendein Teil lose. Und wir machen ihn heute mal auf, gucken mal rein, wie das Ding da drin aussieht und was da so klappern könnte. Wir haben an diesen 8 Stellen kleine Nasen, die die 2 Teile, aus denen das Gehäuse des Schalters besteht, zusammenhalten. Wir müssen die nun der Reihe nach öffnen. Dazu nehmen wir uns entweder einen Schraubendreher oder ein kleines Demontagewerkzeug und hebeln diese Nasen Stück für Stück vorsichtig auseinander. Passen natürlich wie immer auf, dass wir hier nichts auseinanderbrechen und versuchen so die beiden Teile auseinanderzunehmen. Wir versuchen dabei das Gehäuse stillzuhalten, weil sich in dem Gehäuse selbst Federn befinden und wenn die uns durch die Gegend fliegen, ist nicht cool. Deswegen halten wir das Ganze möglichst still und ziehen den einen Teil gerade nach oben raus. Haben wir das Ganze auseinandergebaut, schauen wir mal, bei welchem Teil es klappert. Offensichtlich dieser Teil, und da sehen wir auch schon, sind uns einfach 2 Federn mal rausgesprungen. Das kann gelegentlich passieren. Die nehmen wir aus dem Gehäuse raus und schauen mal auf der Gegenseite, wo sie denn reingehören, setzen sie einfach wieder ein und dann sollte das Problem schon behoben sein. Dazu lösen wir die Platine von dem Gehäuse. Das können wir auch hier mit einem Schraubendreher machen. Dann nehmen wir die Nase, biegen sie ein bisschen weg und ziehen uns dann die Platine raus. Darunter sehen wir nun verschiedene Punkte, wo die Federn drauf sitzen. Und tatsächlich sind da 2 so Nasen offen, wo die Federn drauf gehören. Ich zeige euch das hier mal in der Großaufnahme. Da müssen wir die Federn nun einfach wieder draufstecken. Dabei achten wir natürlich darauf, das Ganze richtig rum zu machen, aber die passen nur in eine Richtung, also das kriegt ihr schon hin. Orientiert euch einfach an den Federn, die schon drin sitzen. Das ist recht leicht, solltet ihr auf jeden Fall hinbekommen. Dann setzen wir die Platine wieder ein, auch diese richtig rum, passt nur in eine Richtung, muss wieder einklacken, an den Nasen einrasten und dann merkt ihr schon, wenn es nicht passen sollte, dann dreht ihr das Ganze rum und versucht es dann andersherum. Danach das Gehäuse mit dem zweiten Teil wieder zusammensetzen und damit ist der Lichtschalter quasi fertig. Der Einbau ins Auto ist recht einfach. Ihr nehmt einfach den Lichtschalter und setzt ihn richtig rum rein, schiebt ihn wieder zurück. Er rastet automatisch ein und durch die Kontakte hinten ist er auch gleich wieder angeschlossen. Tja, das war's schon. Ich bedanke mich fürs Zuschauen und wünsche euch, wie immer, eine gute Fahrt.